Hör auf, so blöd zu lachen. Tja, halt, du da, in der zweiten Reihe. Das ist kein Narrenhaus. Kim, bitte. Verdammt. Habt uns gelacht. Wer lacht, wackelt. Und dieses Material ist verdammt teuer. Warten Sie, warten Sie, der Herr Direktor kommt ja noch. Jetzt heiter blicken und nicht. Blöde und Ruhe. Ruhig in die Kamera blicken. Eins, zwei, drei. Ruhig in die Kamera blicken. Ruhig in die Kamera blicken. Ja, Mensch, Sie sehen ja gar nichts mit Ihrer Brille. Verkauf mir dein Lachen. Mein was? Dein Lachen, Tim. Einer wie du hat eh nicht viel zu lachen. Verkauf's mir. Das geht doch gar nicht. Probier's aus. Gib mir dein Lachen und du gewinnst ab jetzt jede Wette. Wir schließen einen Vertrag. Ich muss jetzt sowieso heilen. Nein, nein, nein. Hör zu. Tim Thaler verkauft Baron Lefouet sein Lachen. Im Gegenzug gewinnt er ab jetzt jede Wette. Sollte er einmal verlieren, hält er sein Lachen zurück. Aber er darf niemand von diesem Vertrag erzählen. Wenn er es tut, verliert er die Fähigkeit, Wetten zu gewinnen, ohne dass er sein Lachen zurückbekommt. Verstehst du das, Tim? So wie, wenn man sein Essen aufisst, scheint die Sanne, oder? Nein, Tim. Das hier ist real. Es funktioniert. Aber wie soll denn das gehen? Hier. Marzipan, der Außenseiter, startet jetzt. Du unterschreibst, kriegst nochmal 5 Mark von mir, wettest. Hast noch vier Minuten. Auf Sieg zahlt er dir 677 Mark und 30 Pfennig. Und wenn ich auf ein anderes Pferd wette, gewinnt das dann auch? Du hast es kapiert. Hier. Habe ich unterschrieben. Jetzt du. Brote Tinte. In der Schule. Sein Lachen ist unwiderstehlich. Wenn du über andere lachst, kommen die sich dumm vor. Du musst ernst sein. Aber warum habt ihr mich denn dann Tim genannt? Und nicht ernst. Wenn die zwei bei uns wohnen, dann sind wir auch nicht mehr so alleine. Können wir nicht auch lieber einen Hund haben? Verkauf mir dein Lachen und du gewinnst ab jetzt jede Wette. Wir schließen einen Vertrag. Komm, ja. Alles auf alle Lachen, bitte. Du gewinnst uns jetzt jede Wette. Stimmt irgendwas nicht mit dir? Ich will mir lachen zurück. Die Fette mit dem Hut, die du jetzt grülpst. Mit jeder Wette, die der Junge gewinnt, verliert er ein Stück seiner Seele. Tim, du kannst dein Lachen wiederkriegen. Tim Thaler oder das verkaufte Lachen. Na, Frau Bebber. Ihr fresst mir ja den ganzen Kuchen an. Demnächst im Kino.